ich will gerade den weg lang laufen und ich mag mal glück dass man irgendwas findet noch mehr stein noch mehr stein steine steine ein großes stein fällt hier da ist gold da haben wir gold so muss ich mir lag ich habe stein katten stein ok gold so muss ich mir ein lager hier aufbauen ist egal ich glaube ich bleibe in der nacht hier draußen ich glaube sonst nicht und wegkomme ja ich brauche zwei flint spinne nicht geil geht immer noch nicht braucht man ein bisschen dafür nicht oder braucht man die stein ziege dafür habe ich ich habe fünf stück doch nicht dass das reicht keine ahnung vielleicht gehen sie auch nicht ja umsonst sind sie ja nicht da beta klar wer das wird ich muss mich ja irgendwo einnisten natürlich rüber schnell fast und komplett umgewehrt ich habe es noch geschafft ja deswegen wenn man so eine vork hat kann man sich den die wege ausreißen dann müssen ganz viele diese rennwege und machst dir den direkten weg dahin das habe ich auch ich habe so meine lager weil du schnell laufen konntest zack ähm keiner mit aber ist ja hier gleich wieder tag die nacht ist nicht so lange mir fehlt stein das ist das blöde also so ein flint hätte ich hier schon ein gold ding auch abbauen können die füsten muss abgehen wo die tier schön sind aber karotten bringen am meisten ne mhm ist unterschiedlich bei jedem bei mir bringt zum beispiel bären ganz auch viel bei mir karotten he loves a lot's of berries komm bad hell schnell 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 ok ja hoff zu legen fuck alles geil wenn du mit damit einmal wieder zurück springst ja das ist aber äh ist normal ja das ist jetzt nicht so schlimm ja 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 hast du den geist aber mal in die eingestellt hm mit dass der auftaucht na klar oh biene setz dich bitte hin ich will dich schlagen deswegen müssen wir echt aufpassen aber wenn du pflanzt dann verschwindet der ja wieder wer der baum wenn du dann sachen pflanzt ja ok schaufel ist freigestaltet ok soll der bei dir jetzt eigentlich runter ne ne er ist bei mir nicht ne oh ich find steine ich brauch nur f- goh pick dich greffe eine Biene an und komm gleich von diesen roten mhm verdammte axt was ist denn das portal ok ja dann geh ich doch mal den weg weiter runter oh hör auf zu lecken hallo du sollst hochlaufen und nicht immer zurückstocken wieder verdammte scheiße ich will doch nur flint uuuu das ist nur ein bisschen blöd dass das so leckt aber beta halt ne beta ja irgendwann gibt es bestimmt richtige äh server dafür oh ein schwein habe ich gesehen mit dem schweine lager verdammte mist ich glaub irgendwann kannst du bei nitrat oder so wieder bestellen hoffentlich dass du oder dass du diese server dateien dann hast wäre auf jeden fall gut ah wo fühlt mich dieser weg denn hin dieser weg wird kein leichter ich glaub diese weg schon ganze zeit weiter dann essen werden wir nicht hier sterben ne nicht wirklich ne oh schweinis haben wir da ein schweine lager ich wollte das probieren ich hab glaub ich ein schweine jawoll ich hab ein schweine lager gefunden ok dann kannst du ja füttern und die scheiße wollen ich sammle grad deren bären ab und fütter die damit ich hab ich hab ich hab was geklaut aber das wisst ihr nicht das ist ein das ist ein das ist ein das ist ein nervener voll mach AA aber ich muss die Axe fake nehmen sonst enttack ich die gleich noch mach doch definitiv nicht hau die doch einfach mit spaß hütt hast du schon wieder AA haufen gemacht AA geiler man ja das bringt her alles klar komm her what do you want AA haufen dankeschön komm mal hier ran äh, das war hier in Zim ne, nicht Zim hier was hast, ne? äh, walk to the killer bean hive oh, killer bean ich hab killer bean gefunden oh, ich hab ein ganzes nein nein, 15 bean auf einmal äh, nein, noch mehr ich lauf in voll die Falle rein wir sind voll dunkel gleich ja, noch mehr, genau geil, homatico hier sind ganz viele bean okay, hier endet der Weg alles klar ich brauch doch nur Flint oh, hier sind ganz viele Karotten klau, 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 klau ich bin der Klaue, Meister klau mal klau mal kleiner Dieb nö so, pflanzen pflanzen aber die Nacht ist recht kurz jetzt momentan ist doch gut ist gut für uns oh, Spinnen wie lange ich diesmal lebe dass ich Geist werde hoffentlich länger ah, ne? mhm, komm ich zurück wäre ein bisschen schlauer ja ich laufe die Nacht zurück okay ähm eufte da ja das ist so mal wir w